Stell dir vor, du kommst nach Ost-Berlin Und da triffst du ein ganz heißes Mädchen Genau deshalb bin ich hier, damit du mich rettest Doch plötzlich ist es schon zehn nach elf Und sie sagt, ey, du musst ja spielen Ich bleib hier und dann werde ich Kommunist Du hast es in your house Wenn du ein Tagesschein Hat mir echt was bedeutet Wir wollen doch einfach Mädchen aus Ost-Berlin Zusammen sein Ich bleib hier Vielen Dank.